Oh, nochmal. Nein. Der hure Nein! Oh, guck mal, oh, ich bin kurz erst. Yes! Guten Morgen miteinander. Ihr wisst, wenn das Video da kommt, ist Sonntag am Morgen am 10 Uhr und ich habe natürlich wieder Gäste dabei und als allererstes begrüße ich den Marc. Guten Morgen. Was geht, YouTube? Marc ist back am Start für euch. Und Das dann war ich. begrüße ich natürlich auch noch den Maelo. Guten Morgen. Ey, grüße wohl. Das verschmitzte Ist das nicht Lachen. gut, oder was? Jawohl, das passt, das Das verschmitzte verarschen, Lachen. Ey, reden wir da über Verarschen? Nein, Nein, über eben. Sandronic. Und auch somit willkommen, Sandronic. Salut, salut. Ja, wir mal an. Auch wieder einmal rum. Sehr schön. Und weil du schon wieder rum bist, werden wir doch gar nicht länger warten und gehen rein in die Action. Ab geht's. Oha, wir haben alle drei die gleiche Map genommen. Ja. Heftig. Du blau-weiß. Und wer nimmt wieder wehe, wenn die der andere? Jawohl! Nein. Erstes Rennen und direkt Regenbogen Boulevard. Hey, also, ich könnte schon jetzt wieder kotzen. Aber, und mein letztes Video ist gestanden, ich soll positiver denken und motivierter angehen. Also, beste Strecke. Ich freue mich brutalstens auf die. Ja. Also, Totalstens, Alter. Der Jürg, der nimmt seine Community ernst. Ja. Ja. Ah, auf die musst du los. Ich meine, vielleicht bringt es wirklich etwas und wir werden jetzt noch irgendeine, keine Ahnung, Dritte und nicht Vierte. Das ist an sich mein Ziel. Ja, das muss nicht sein. Nein! Mit einer Runde, das gibt es Ach, nicht. das ist doch Das ist aber noch eine nice Regenbogen Boulevard Map. Nein, das ist nicht wahr. Schon. Jürg, bist du. Ah, nee, Sandronic. moin. Ey, ich hab noch nicht ein Item bekommen. Sandronic, hä? Ey, Jürg, komm Was jetzt, soll das? verpiss dich doch mal. Hä? Das ist sieben so viel vor uns. Was? Ja. Hä? Ey, das ist ja anders. Oh, Nein, ich fahr nein, wieder. Nein. nein, hey. Hey, das gibt's doch nicht. Mehr Pos. Ey! Nein, Positiv für sie jetzt verpiss, oder? Hey. Da kannst du dem Spiel nicht glauben. Die positive Vibes Folge. only. Die positive Folge. Absolut, absolut positive Folge. Komm, Jürg, ich nehme den ja mit meinem Stern. Oh Mann! Nein! Sag mal. Nein, dann fliegt er noch ein, nur für mit Komm, gib mir etwas Schlaues, gib mir etwas Gutes. Das gibt Ja. Ich fahre wirklich wie der größte Hurensohn. Nein, ich kann ja noch ah. Jetzt kann ich noch runter. Wie? Sonst könntest du Gespräch noch. Sehr schön. Nein, jetzt bin ich runtergefallen. Ah, fuck, ich bin Ey, das ist so 80. schlecht. Die Strecke ist einfach, die ist das allerletzte. Hey. Die Strecke, die ist wirklich, Ach, du bist 8? Ja, die ist das aller... Ja, und vor mir ist der Maelo, Ja. gell? Das ist siebte somit. Ja, aber vielleicht musst du ein bisschen mehr Acht geben beim Fahren. Ach, komm, doch die Schnarre, ey. Ey, Sandronic, du. Du bist in Bier Mann. gefahren, gell? Ja, Nein, ich und bin ich. gefahren, ja. Nein! Oh, ich bin so schlecht. So bin ich auf dem sechsten Platz. Ey, ich bin auch Ey. hure schlecht. Ey, das gibt's einfach nicht. Rakete ist da. Bist du schon im Ziel? Ja, das ist doch zum Kotzen, Mann. Nein, und ich gehe auf dieser Strecke 100'000 Mal runter. Hey. Hey. Hey, das ist. Ey, ich bin so schlecht auf dieser Strecke. Ich bin einfach Neunte geworden. Die Strecke ist der grösste Müll. Ey. Zweites Rennen und hey, positiv gesehen, wir können grundsätzlich fast nur besser werden bei dieser Strecke. Grusel, Wusel. So, Start herkriegen. Jawohl, sehr schön. Es kann nur besser werden. Ja, aber bei euch, außer bei Marc, hey, kann's mir Ja, ey, sag nicht. Ja. Sandro, piss dich. Hey. Das piss ist dich, Junge. Sehr mäßig. Also auf dem Kopf habe ich einen grusigen Wuschel. So. Boah, Das ey, gibt's jetzt hätten wir Ailo mir fast noch. Das, Ich Das ist bin auf knapp. dem ersten Platz. Ja, eben. Oh, chillig, Alter. Nein! Ich hasse es, wenn ich in die falsche Richtung drifte. Nein, Wenn ich so wieso holt mir jetzt der Grüne gleich noch? Hey, das. Weil du einfach blöd bist, so blöd. Ja, sagt der, der von meinem Roten verwünscht worden ist, gell? Hallo. Hey, hey, hey. Im Normalfall bist du am Rumfluchen und am Tor. Nein, das ist jetzt hure geil. Oh, ja, im Rückspiegel. Vorausgucken beim Fahren. Oh, jawohl. Augen auf der Straße. Hey, das gibt's doch nicht. Wieso holt mir ein Roter beim. Hey. Klar, und jetzt kommt noch einer mit einer Rakete. Ist doch alles, hey. Komm, Mit einer nein, wir Rakete. schaffen das, wir schaffen das. Positiv denken. Einfach Jürgen. positiv Vibes only. Ja, genau. Ja, Alles. ja, Das Mann. kriegen wir her. Wir sind Vierte. Wir sind. Jawohl. Nein, wir sind erst. Was? Hey, doch, du bist Hab doch den Lachs. echt. Schon gut, schon gut. Kein Problem. Ah, so nicht. Ah, So, Nein. jetzt, jawohl. Ich hab kein Geschenk bekommen. Mann. Nein! Nee, ja Nein. Geil. Hure. Oh mein Gott, hey, aber es hat mich an sich gerade noch. Setz mich noch. Ja, dann Nein. kommt er da. Dann kommt der Geist und der Geist nimmt mir gerade noch die roten Turtle weg, die so wichtig wären gewesen. Nein, die wäre auf mir gegangen. Ja, Was eben. soll ich? Hey, Das ist schon gut. Das ist schon gut. Nein, jetzt bin ich 50. Komm schon, Jürg. Schaffst du das? Komm einfach nichts gut. Komm einfach keine Schaffen Eier. Ich bekomme nur Schmutz. Ich schaffe das, ich schaffe das. Ich werde nicht so. Ich meine, was wollte ich mit der Tröte auf dem Ich zweiten werde nicht. Platz? Oh, wer ist Erste? Es kommt Ja, der etwas Mike. für dich. Es kommt etwas für dich. Juhu! Ich bin wieder voll in meinem Mode drin. Ich kann wieder sagen, was kommt. Du Hund, Alter! Five-Head Move gewesen. Das war wirklich Five Head gewesen. Das war wirklich fast schon Six-Head gewesen, Alter. 6-9. So, und jetzt So, gib mir jetzt, etwas. jetzt bin ich. Nein, hey. Jungs, wo seid ihr eigentlich? Ja, keine, komm. Nein! Oh! Nein. Oh, Baby! Nein. Scheiße, Mann. Ja, Nein, der hat noch könnte vor. besser sein. Nein, der Sieb hat noch vor mir einen Pilz und darum bin ich noch 50. Aber wir sind besser gewesen als im Rennen davor. Rennen Nummer 3. Hey, wir müssen uns steigern. Und auch jetzt kann ich noch sagen, es kann besser werden als die beiden Rennen davor. Das kann ich jetzt, glaube Die positive Folge. Ja, Die positive. die anders, Oh, ich oh, genau. ja. Nur positiv Aber hey, positiv gesehen, somit kann ich noch andere Leute überholen. Und das ist doch ein schönes Gefühl. Also, eben, positive Folge. Heute ist alles positiv. Ah! Chillig. So, Ja. Ey, Komm. du Sieg, Mann. Was? Haben die Deine Banane, Banane. haben die Banane gerade angeschmissen? Das ist doch Banane. das ist Ja, das hab ich wunderrecht. auch nicht gemacht. Nein! Ist da nicht Nein. vorbei, Hösele? Hey! Oh, ja, Komm, der komm, macht komm, den komm, komm. Five-Head Move. Komm, ja. Bist du hinter mir, Maelo? Ich bin komplett hinter dir, ich bin hure weit hinter. Wieso denn Ich habe das? eigentlich hergehört. Ich weiß nicht, wieso. Nein! Es ist auch hure Unfair. mühsam. Es ist im Fall hure mühsam. Wenn du mal hinten bist, dann ist es im Fall ohne, dann ist es hure schwer, zum Führen zu kommen auch. Ja, vor allem, wenn man die ganze Zeit den scheiß Drecksstern bekommt, der in dem Game nichts bringt. Was Stern? Nein! Hey. Nein! Hey, das, Ja, da das kommt noch der ist, Blau. Sehr Ja, schön. der Blau ist von mir. Oh, Maelo hat sicher die scheiß Raketen, oder? Nein, habe ich Nicht? nicht. Leider Ist nicht. sie nicht? Okay. Ah, scheiße, Sandronic. Nein, ich krieg noch ein Ding. Bombe noch schnell. Ah, und da ist er schon, da ist er ja schon, der Maelo. Da kommt er schon. Ja! Die ist hure weit So, hey, aber was, Oh, das ist hey, wieso bin ich so weit hinten? Hey, ich check das nicht. Scheiße. Nein, und jetzt gehe ich noch an der Geschichte vorbei. An der Geschichte, jetzt fast an reden wie der Maelo. Hey. Ich kann mir Ja, nicht du Viere. Ja, das muss. Nein, nicht so, das interessiert mir den noch weg. Hey. Panda? Alles gut bei dir? Ja. Es muss doch besser werden. Roter Garten, aber Es muss besser werden als vorher. Nein, gang weg, gang weg, gang weg. Oh, jetzt habe ich wenigstens noch Geschichte gekriegt. Oh, riskieren! Nein, Sandronic, du Bias! Jetzt kommt nochmal Rota und nochmal der Grisa, Jürg, Mutti. Dankeschön, Maelo, noch überholt. Sehr schön. Da hast du meinen Roten noch gefressen, hä? Der ist nicht Jawohl, überholt. Das ist perfekt. Hey, wir sind beim letzten Rennen und nicht beim ersten Rennen wieder. Es ist wirklich auch zum Schluss nochmal gibt's doch nicht, Das ey. gibt's einfach nicht. Ich denke, ja, ich kann mich jetzt immer steigern. Ich habe mich jetzt wirklich. Ich habe zufällig gewählt. Ich habe jetzt, zufällig ich habe Ja, jetzt, ich habe auch. ich habe jetzt Oder? wirklich, Ah, nein, nicht. ich habe jetzt Nein. wirklich, nee, ich habe ohne Scheiß, ich habe mich jetzt von Strecke zu Strecke verbessert. Und jetzt kommt wieder die Strecke, die ich am meisten hasse. Weil ich einfach Ah, gerade so. Wohl, ja, wirklich, ich mag die Strecke nicht. Weil da kannst du so gut immer oben runterfallen und das passiert mir eben immer. Das, Nicht so Nein! Ja, Maelo, also, was ist jetzt das gewesen? Ja, komm. Oh. Oh, nochmal. Nein. Nein! Oh, schau mal, oh, ich bin kurz Erste, ganz kurz Erste. Yes! Behalten wir das, behalten wir das. Perfekt, aus dem kann ich ein Thumbnail machen. Hey! So. Hey, also, wenn ich da würde Erste werden, wäre das, ja. Oh, nicht mal. Oh, jetzt bin ich runtergefallen, Jürg. Ach, komm jetzt. Hey! Sandro! Da ist Sandro! Hä? Was gibt's? Was gibt's? Nein, nicht runtergefallen, nein! Ach Mann, hey. Ach, Scheiße. Ich mein, Der keine kürzige geile Map, oder? Nein, also, Schmutzmap. ich mag die wirklich nicht, obwohl es mir. Nein! Ja! Ach, nein! Ciao. Ja, genau. Ey, da passiert ein kleiner Fehler. Und dann bist Ja, dann bist du wirklich. Und dann nimmst du wieder keine Geschichte mit. Was mit? Nein, und dann kommt noch das CPU von hinten. Nein, kann man mit der Tröte nicht den Tintenfisch wegmachen? Nein. Nein. Ja, geil! Jetzt habe ich den eingesetzt und dann bin ich ab der Map gefallen. Schön. Die positive Wolke. Ja, es Ich ist Nein, da fahre ich positiv. noch in eine Banane! Jawohl, das ist meine Banane! Ich bin jetzt positiver. Ich kann nicht weiter hinter Kiosk. Der Erste! Wie? Nein, dann gehe ich wieder runter! Nein, ja, nein, ich hab gemeint, ich schaff's. Es hat sich Ich hab kein Ding gemeint, ich gemacht. schaff's. Nein, und dann. Ja, wieso geht's gegen Ja, den Schluss immer genau! runter? Wieso? Dann trifft doch der Blau mich auf Ja. dem fünften Platz! Ey, nein. Nein! Das. Nein, du meinst Seiko, nein! Ja, Punkte gleich nicht mehr. Ja. Elfte war da noch. Zwei. Nein. Hast du den Grisha? Ja, Jürg. Keine Ahnung, wo Ich der gar ist. nicht Der ist auf wahrscheinlich der hat wahrscheinlich einen Herzinfarkt bekommen. Es ist so traurig. Du bist auf der zweiten Seite. Ich bin, ey, ohne Scheiß, ich bin Elfte geworden im letzten Rennen. Scheiß die Oh, Wand an. Du hast dich immer verbessert, hä? Und, ach, ey, Es ist, positiv wie es ist. gesehen. Ja, es ist, wie es ist. Wir sehen es positiv. Beim nächsten Mal ist die Wahrscheinlichkeit sehr hoch, dass ich besser werde als heute. Das heisst, wenn du das möchtest sehen, unbedingt meinen Channel kostenlos abonnieren und das Glöckchen aktivieren, weil beim nächsten Mal wird es besser werden als das Mal mit Garantie. Und somit sind wir am Ende von dem Video angekommen. Und das heisst, ich überlasse das Schlusswort meiner Gäste. Merci vielmals, dass ich hier dabei sein. Liebe Gruß, Marc. Danke, habe ich dürfen dabei sein. Lieber Gruß, Maelo. Und diese Woche, da haben wir nur beim Jürg dürfen Beglückung bekommen. Aber dafür haben wir gutes Gameplay gesehen. Das war wunderschön gewesen, ja. Ich bedanke mich auch mal. Liebe Grüße, das andere.